Stell dir vor, du fliegst gerade und dein Flugzeug stürzt ab, weil der Pilot eingeschlafen ist. Ich weiß, ein sehr schlechter Witz, aber passieren kann es trotzdem. Und zwar ohne, dass du es merkst. Die Rede ist vom abnehmenden Kabinendruck. Dafür erstmal folgen. Bei niedrigem Luftdruck wird der Sauerstoffgehalt in deinem Blut so sehr abfallen, sodass deine Gehirnfunktion beeinträchtigt wird und du bewusstlos wirst. Und der Pilot wird auch davon betroffen sein, ohne dass ihr es merkt. Sowas ist vor 20 Jahren mal wirklich passiert. Das Flugzeug flog dann weiter im Autopilot, bis der Treibstoff ausgegangen war und dann hat es...